Reicht schon, ich hab's gespeichert. Sehe ich wie ein Jungs und Vollidiot aus oder was? Danke, du hast dein gut bei mir. Na dann, bis später. Man sieht sich, Neuling. Ich will spucken. Du dir keinen Zwang an, Junge. Hä, das ist alles? Mann, du wirst immer schlechter. Motherfucker. Weiß gar nicht, was ich falsch mache. Hey, gib nicht auf, Neuling. Ist noch kein Meister vom Himmel gefallen. Wenn du wüsstest, was ich hier schon alles erlebt hab. Hey, wisst ihr noch, der Typ, der immer Buttermilch getrunken hat, um die Spucke anzudicken. Wie hieß der noch? Das war Johnny. Johnny Nice. Genau. Der Bastard hatte meine Rekorde gebrochen. Damals. Und was ist mit Läster? Der Typ war ein Mathe-Genie. Und Mann, oh Mann, wie der das für sein Spucken eingesetzt hat. Wie bitte? Wer hat beim Spucken Mathe benutzt? Mensch, Neuling, Spucken ist nicht so einfach, weißt du? Man muss auch mal ein Köpfchen benutzen. Der Typ konnte die Erdbeschleunigung zu seinem Vorteil nutzen. Und so Brandleys alten Rekordbrechen. Ja, ja. Das war wirklich Hochleistungssport vom Feinsten. Das war wirklich Hochleistungssport vom Feinsten. Ah, scheiß auf den. Lieber nicht. Lieber nicht. Entschuldige, Brei-Fresse, schreib's nicht. Da steht ein Riesen. Hey, da war ja gar keiner. Ah, hab ich wohl halluziniert. Was für einen Sinn soll das? Da steck ich meine Hand nicht rein. Da sind Westen drin. Ein paar Stücke Holz, die zusammengenagelt und in den Boden gerammt wurden. Mach ich lieber nicht. Ich zieh mich nach Scheiße. Das ist ein Schlossomatik 9000. High-End-Vorhängeschloss. Mit manchen Sachen kenne ich mich auch. Total ausgetrocknet. Wenn du das für eine gute Idee... Da steck ich meine Hand nicht rein. Da steck ich meine Hand nicht rein. Ich schätze, hier soll man was hinpflanzen. Das wird nicht klappen. Und ich schätze, hier soll ich meine Hand nicht rein. Oh... Und ich schätze, das ist jetzt ein Schirm. Und ich schätze, das ist ein Schirm. Und ich schätze, das ist ein Schirm. Es gibt ... Es ... Es gibt ... Es gibt ... Wenn du das finde gut ... Wenn du das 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 ... Nur ein Glas ... Ein Maßband ... Eine Gefangenenuniform ... Ein Waschtab ... Der war in der ... Das ist der Napf von der Katze ... Jetzt ist es etwas länger ... So ein Schlauch wie ein Mr. Carradine zum ... Naja ... Wie ein Mr. Carradine hatte ... Eine alte Haare ... Ein alter leerer Kartoffelsack ... Nur ein paar vertrocknete Blätter ... Der Kürbis sieht aus ... Als würde er schon lange rumliegen ... Der Kürbis ... Der Kürbis ... Der Kürbis ... der Kürbis ... Die Strecke ... Der Kürbis ... Der Kürbis ... Der Kürbis ... Eheh, Ehih, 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 Ehih. Wenn du das für eine Wenn du Wenn du Wenn du Wenn du Wenn du Es geht Es geht Es geht Es geht Da Da muss nichts Da muss Da muss Da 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 Lieber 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 nicht Das Das macht keinen Sinn Da Ein Ast Wie jeder Andere Auch E Die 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 Wind Lieber nicht. Ah. Gute Arbeit. Sieht wie eine richtige Vogelscheuche aus. Entschuldige, treib's nicht. Da steht. Lieber nicht. Hey, da war's. Tschuldige, treib's nicht. Da steht. Sieht ihr den Typen an? Wie meine Reinhauen nützt er auch nichts. Ich wette, diese Platten sind hier schon länger als der gesamte Knast. Kann ich nicht hochheben. Zu schwer. Ich glaube, damit erziele ich nicht den erwünschten Effekt. Kann ich nicht hochheben. Entschuldige, treib's nicht. Da steht. Da steht. Hey. Hey. Entschuldige, treib's. Das macht keinen Sinn. Hey. Hey. Oh. Tschuldige, treib's. Da steht. Sieht ihr den Typen? Entschuldige, treib's. Entschuldige, treib's. Da steht. Sieht ihr den Typen. Dafür ist. Hey. Oh. Was für'n Sinn soll. Ich will ihn nicht ablenken. Der weiß. Ich glaub, der Typ kann mir. Ah, sch... Lieber nicht. Ich rede nicht mit diesem Diener des Todes. Die fass ich nicht an. U Argentonier-Sendinger-Player-TV- totallyilser 68 ... Abansvärtig, åpup landing. Immun Heck. Jetzt hat er noch cruise und gut ausgestellt. Bein. ということ...